Ja, grüß euch benannt und einen Sakrischkurden. Jetzt Kasperl. Loje. Es ist wieder soweit, da ist schon wieder Herbst draußen. Ich hoffe, ihr hattet einen schönen Donnerstag oder beziehungsweise das hier, ich weiß nicht, wann es veröffentlicht wird. Ich habe euch gerade das Video veröffentlicht, das ich vor 2 Tagen aufgenommen habe. Das, was ich gestern aufgenommen habe, der Part 16, ist auch fertig überprüft. Da ist der Veröffentlichungszeitpunkt schon fertig. Das kommt morgen raus um 18 Uhr. Gestern kam nichts, weil, wie gesagt, ich habe 2 Videos gehabt, beide in der Pipeline. Die sind jetzt beide grün. Das heißt, ich habe jetzt auch ein bisschen Puffer für die Zukunft. Richtig. Nicht, dass ich Beschwerden höre. Hier, der Kasper macht seinen Job nicht. Ne, ich habe tatsächlich jetzt diese Woche jeden Tag nach der Malochene habe ich mich hier hingesetzt und habe schön fleißig meine Pflichtstunde runtergerödelt. Ne? For your entertainment. You're very welcome. So, Ding. Wo waren wir stehen geblieben? Genau, wir sind jetzt in dem nächsten Video. Vom Zocken zum Flirt-Profi in 30 Minuten. Ja, die Palia-Zockerei, die überspringe ich jetzt, Digga. Ne, Philosophie-Lord, gut. Ne, Palia wird nicht mehr... ganz ehrlich, ich überspringe jetzt wirklich eiskalt alles, was mit Gaming und mit Animes zu tun hat. Mir ist meine Lebenszeit zu schade für diese Scheiße. Ich bin gerne hier und behandle dieses Met mit euch. Und wie gesagt, ich möchte auch nicht, dass da irgendwie, falsche Eindrücke entstehen. So, ich habe nichts gegen die Leute, die diese Leaks gemacht haben. So, ich bin happy, dass ich gutes Met habe, auf das ich reagieren kann. Ne? Ich finde nur, manchmal hat man es ein wenig übertrieben mit der Pansy-Lutscherei. Ein kleines bisschen. Ich glaube, das Met hätte man auch kriegen können, ohne ihm so heftig ins Arschgebirge zu kriechen wie Gollum, nachdem er den Ring hatte. Und, aber ansonsten, hey, Gucci, alles fein. Ich weiß, dass es zu einem gewissen Grad notwendig ist, diese Geschichten zu machen. Und weil er sonst Lunte riecht. Boah, ich nicht wissen, wie Reiners Lunte riecht. Egal. Und ja, ist gut. Ist alles fein. Wie gesagt, die Balia-Zockerei, generell die Phasen, wo er nur da sitzt und daddelt und hätte ich rauslassen. Klar, gibt dann weniger Content, aber Klasse statt Masse. Ne? Richtig. Was wollte ich nochmal? Genau, ich habe eine großartige neue Idee. Leute, ihr werdet es lieben. Ne? Oder sonst. Ne? Ich habe die Idee gehabt, ich habe ja Aveng vielleicht auch einen Bildungsauftrag. Ne? Es ist klar, es ist ein Satire-Kanal, der sich aufs Blätterherreden konzentriert. Und das soll er auch bleiben. Aber ich habe einen klein bisschen einen Bildungsauftrag meiner Meinung nach, denn ihr kennt das. Ja, alle, die schon seit einer Zeit lang im Game sind, kennen das, wenn man dann auf das Thema kommt, ja, warum lässt man den nicht einfach in Ruhe, was hat er denn getan, bla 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 bla. Und der eine hat halt so viele Schandtaten verübt in seinem Leben, dass man oft auch gar nicht so, man ist dann überfordert, wo fange ich denn an? Ne? Und dann kommen oft die, keine Ahnung, nice Sache oder die Wien-Aussage oder dergleichen. Aber es gibt ja noch viel mehr da draußen. Dementsprechend habe ich jetzt die Idee, am Anfang eines jeden Videos, ne, kurz auf reine Schandtat des Tages einzugehen. Also das ist keine tagesaktuelle Schandtat, sondern es ist die Schandtat, die ich an dem Tag besprechen will. Und da brauche ich eure Hilfe. Ne, weil, ganz ehrlich, ich habe viel, ne, was es da gibt, aber da ist der Kopf irgendwann auch überlastet. Schreibt es mal in die Kommentare. Ich schreibe mir die interessantesten Sachen dann raus. Ne?
und mache mir hier eine Liste und die, entweder hänge ich mir die hier an Rechner hin oder an Mikroständer oder so. Und dann gibt es am Anfang von jedem Video gibt's die Rainer Schandtat des Tages. Um auch Leuten, die vielleicht neu ins Game kommen, Leuten, die vielleicht auch neu auf diesem Kanal sind, einfach mal ein paar Sachen zu geben, wo sie höchstwahrscheinlich reagieren mit, nee, hat er nicht gemacht. Nee. Und dann googeln sie es und finden raus, oh, das hat er doch gemacht. Ich fange heute an mit einer Sache, die viel zu selten thematisiert wird, aber viel zu selten, dafür, wie ekelhaft diese Aktion war. Ihr erinnert euch, ich weiß nicht mal in welchem Jahr das war. War das schon Tiggity Toggity? Oder war das noch YouTube? Oder hat er das auf Odyssey hochgeladen? Ich bin mir nicht mehr ganz sicher. Es war Heuli-Heuli-Video. Da hat er damals, da lief es ein bisschen schlecht beim Rainer. Ne? Monetär und generell. Ne? War ein bisschen down, war schon lange raus aus der Schanze. Das auf jeden Fall. Und da hat er in irgendeinem Stream, hat er sich dazu hinreißen lassen, zu sagen, er ist schlecht drauf, weil sein Opa gestorben ist. Und dann gibt es natürlich Leute, die sich lange schon mit ihm beschäftigen und die berühmten 2% von seinem Leben kennen. Ne? Und die haben gesagt, aber Rainer, deine beiden Opas sind ja schon lange tot. Nee, es ist gelogen. Sein Opa ist gestorben, ist ganz schlimm. Und dann hat er wirklich ein, ich glaube, halbstunden Heuli-Video gemacht, wo es darum geht, er will ja kein Mitleid haben und dann hat er aber eine halbe Stunde geheult und dann ist er dann in der Zeit, ist er dann auch noch auf Erdbärchen gekommen. Also es ist ein riesengroßes, habt Mitleid mit mir geht's so schlecht, ich bin das arme Mobbing-Opfer, um abzulenken davon, dass er einen toten Opa erfunden hat, um die Leute im Internet dazu zu bringen, in ihrer Naivität Barne rüberwachsen zu lassen. Und das ist beyond abstoßend. Lasst es euch nochmal auf der Zunge zu gehen. Rainer hat gerade ein bisschen Flaute im Portemonnaie gehabt und wollte die Leute zum mehr Spenden animieren und hat einen toten Opa erfunden. Da nachweislich beide seiner Opas schon lange tot waren. Ich weiß nicht, wer von euch seine Opas noch hat und wer sie schon verloren hat. Ich habe leider keinen lebenden Opa mehr. Ich weiß nicht, jeder, der schon mal am Grab seines eigenen Opas stand, kriegt das kalte Kotzen bei sowas. Ne? Wie schamlos man sein kann, dass man so eine Story erfindet, nur um im Internet hier die Mobbing-Opfer-Mitleidsschiene weiterzufahren, um die Leute um ihre hart verdienten Barne zu prellen. Ne? Also meine Schandtat des heutigen Tages ist der erfundene tote Opa zum Erbetteln von Mitleidsbarne. Und jetzt seid ihr dran, schreibt es mir mal unten in die Kommentare rein. Was fandet ihr, waren wirklich die räudigsten Schandtaten von unserem Thomas Panzer? Ich notiere mir die besten dann raus und dann gibt es in Zukunft bei jedem Video am Anfang einmal die Schandtat des Tages. So lange, bis der Ankündigungskasper da keine Lust mehr drauf hat. Genau. Wo waren wir? Zeug, genau. Dann ist eigentlich alles geklärt. Beten wir für gutes, geschmackiges Met in diesem Video. Und dann wollen wir mehr sagen, außer hockt euch herer, sagen wir mehrer. Reißt euch Räuber auf. Wir gingen einer. In Rainer. Verrückt im Kopf. Ja. Ich glaube, es gibt einfach nicht einen Menschen auf der Welt, der nicht irgendwie eine Macke oder sonst irgendwas hat. Kann ich mir nicht vorstellen. Das ist richtig. Das ist auch das, was Menschen interessant macht. Stellt euch den perfektesten Menschen der Welt vor. Der hat nie irgendwie einen Fehler gemacht. So, der
Das ist ein Android, Digga, das ist langweilig. Aber eine Macke haben oder irgendwie liebenswürdig bekloppt sein oder dergleichen oder keine Ahnung, ne? Jeder von euch, der schon mal in einer Beziehung war, weiß, man lernt auch die Sachen, die einem am Anfang vielleicht gestört haben an der Person, irgendwann lieben, weil das halt zu der Person gehört. Ja, je intensiver die Gefühle für die Person werden, desto mehr kann man dann eben auch über diese Sachen hinwegsehen, beziehungsweise nimmt die auch an und obwohl sie einen nerven, liebt sie dann auch irgendwo, weil das die Person zu der Person macht, ähm, die man eben liebt. Und das ist das, was wichtig ist. Ne? Ansonsten wären wir alle irgendwelche Roboter. Problem, wenn halt ein, sagen wir jetzt mal, Mensch, Indianer, Oger, keine Ahnung, ausschließlich negative Eigenschaften hat, ja, dann kommt man überhaupt gar nicht so weit. Na, dann denkt man sich von Anfang an, ich glaube hier Diagnose Dirnenspross, der ist gut weiter. Ne? Wenn du ein Mensch bist, der nicht verrückt bist, bist du Dann gut gedeutscht, Rainer, wenn du ein Mensch bist, der nicht verrückt bist. verrückt. Also wenn alle Menschen, andersrum, ich hätte jetzt falsch angefangen. Wenn alle Menschen verrückt sind, nur du nicht, bist du dann der Verrückte? Das ist eine sehr gute Frage. Das ist wirklich eine. Das kommt darauf an, wenn alle Leute dieselbe Geisteskrankheit haben, nur du nicht, dann bist du der Geisteskranke, ja. Aber ich weiß, wo der Rainer jetzt schon wieder hin will mit der Nummer. Ne, er ist ja was ganz Besonderes und dieses, was die Gesellschaft als normal erachtet, das ist alles nichts wert. Und ne, wir gehen da schon wieder ins Bullshit-Territorium, Rainer. Ich rieche schon wieder, dass er sich damit seine eigene komplett zerschossene Existenz schön lügen will. Gute Frage. Also man kann es halt auslegen mit ja, weil die meisten es halt eben nicht sind oder mit, ja gut, was wäre noch eine Frage? Also ich würde schon auf ja gehen. Ich weiß nicht, wenn noch die meisten das sagen. Wenn alle verrückt sind, nur du nicht, ist doch die Frage, bist nicht du der Verrückte? Ja, aber wird das in der Welt auch als verrückt abgestempelt? Weil das Nee, muss weil der ja Witz da, schon nee, normal weil sein. du verstehst den Sinn dahinter nicht. Pass auf. Oh, jetzt wird's deep, Rainer. Jetzt wird's deep. Oh, pass auf. Setzt euch her. Ich habe jetzt vom inneren Auge irgendwie so ein buddhistisches Kloster. Da sind die Bärchen auch in so orangenen Roben und die sitzen dann da und vorne sitzt der Rainer auch in so einer Robe, Buddha-mäßig, leuchtet golden und erklärt ihnen die Welt. Aufgepasst. Konfuzius sagt, runter von meinem Grundstück, sonst schmeiße ich euch die Prügeln aus. Alle auf der Welt verrückt sind, nur du nicht. Dann bist doch du der Verrückte. Weil verrückt, wenn alle verrückt sind, ist ja verrückt normal. Und wenn du es nicht bist, bist du der nicht Normale. Damit bist du der Verrückte. Also doch, ja. Naja, das ist eine Frage der... Ja, ne, keine Ahnung, wenn alle auf der Welt blau sind, du bist grün, ne? Dann ist halt das eine, ich weiß nicht, ob wir normal und nicht normal gleichsetzen können mit verrückt und nicht verrückt. Vor allem, wenn wir richtig verrückt reden, so hier komplett gaga. Die Leute, die aufgrund dessen, dass sie irgendwelche Stimmen hören, irgendwas anzünden oder irgendwem irgendwas tun. Ne? Wenn alle Leute so wären, dann gäbe es die Menschheit nicht, Rainer. Also es ist eigentlich schon daher ein müßiger Gedankengang, der überhaupt nirgendwo hinführt. Aber das macht, wenn man den ganzen Tag nichts zu tun hat, ne, dann kommen wir vielleicht auf so dumme Ideen. Definition. Wenn alle verrückt sind, ist... Rainer, du hast es jetzt schon 5-mal gesagt. Es ändert sich jetzt nichts an der Aussage. Die haben das schon verstanden. Es sind nicht alle so beschränkt wie du. Wenn alle so beschränkt wären wie du und ne, dann gute Nacht. Verrückt normal. Was bedeutet, dass wenn du verrückt als nicht normal betrachtest, bist du der Verrückte, weil du bist der nicht normal ist. Weil du bist ja quasi der von den Verrückten abgeschottet ist, weil du der Einzige bist, der nicht verrückt ist. Und damit bist du ja wieder der Einzelfall, was ja
Ja, ich glaub, die Leute, die richtig gaga in der Rübe sind, die glauben das. Die glauben, alle anderen sind ja bekloppt. Ne? Das ist auch die reine Logik. Ne? Der Rainer ist der Einzige, der es begriffen hat. Dass alle gegen ihn sind, ist ein Zeichen dafür, dass er es geblickt hat und alle sind dumm. Das ist hier dieser Klassiker von wegen, ja, hier aufpassen auf der A3 Richtung Würzburg ist er Geisterfahrer und der Typ hört das im Radio und denkt sich, hier sind Hunderte. Ne? Rainer, wenn alle die richtige Richtung die Autobahn runterfahren, nur du nicht, bist du trotzdem der Depp. Ne? Das ist halt einfach. Die nicht der Normalität entspricht. Das stimmt wohl. Habe ich euch verwirrt? Ein bisschen, ja. Alles gut. Gut, dann merkt ihr nichts, wenn ich euch manipuliere. Boah, steckt die Scheiß Stimme hier ein. Ich habe da das letzte Mal schon genügend gekotzt. Ne? Du hörst dich nicht an wie Vin Diesel. Du hörst dich an wie ein dicker Behindi, der einen auf sexy Verführung macht. Alter, ich habe gerade das längste Katzenhaar aller Zeiten gefunden, aber ja. Naja, ist der Manipulator der Manipulator, wenn er manipuliert, weil er andere manipulieren kann? Oder ist der Manipulierte der manipuliert wurde? Der Manipulierte ist der manipuliert wird. Beides, Rainer. Das ist A richtig und B falsch. Außerdem fahre ich gar kein Motorrad, Digga. Was für ein Rotz. Der manipuliert, ist der Manipulator und der manipuliert wird manipuliert. Das ist richtig, Rainer. Das hast du sehr gut erkannt. Ja? 1 mit Sternchen, ne? Kriegst wieder so einen Marienkäfer-Aufkleber auf deine Mappe. Du wärst ja im Endeffekt dann der Manipulator. Ja, genau, der ist er. Der Rainer spielt wieder 4D-Schach, ne? Wir tanzen alle an seinen Fäden. Ja, aber wenn du dich anderen unterwirfst, die manipulieren, sind dann die dich manipulieren, wirklich in der Lage, dich zu manipulieren? Oder bist Ah ja, Rainer, man merkt wieder, ne, was Rainers Gedankenwelt ist. Das ist auch wieder so traurig und erbärmlich. Ganz ehrlich, ich würde so nicht durchs Leben gehen wollen. Rainer teilt alles immer nur in irgendwelche feindseligen Interaktionen ein. Ne? Es geht immer um Manipulation, wer manipuliert wen, wer verrät wen. Es ist immer Verrat, Manipulation. Es ist alles immer dunkel und positive Interaktionen mit Menschen. Aber das ist halt ein Fremdwort für ihn. Ja, das ist halt ein Fremdwort mit ihm. Ja, damals sogar, keine Ahnung, die Begegnung mit Unge, die er sich aus dem Arsch gezogen hat, als er da seinen Madeira-Aufenthalt zusammengelogen hat. Nicht mal die da, Unge selber in der Reaction gemeint, er hätte sich ja vielleicht auch ein schönes Treffen herbeilügen können. Das gibt's bei Rainer nicht mehr. In Rainers Kopf ist alles nur noch negativ. Jeder ist der Feind. Jeder ist der Feind und alles ist ein Angriff. Weil er einfach zu dumm ist zu checken, dass nicht alle anderen verrückt und dumm sind, sondern er. Dass das Problem eben nicht bei allen anderen Leuten liegt, sondern bei ihm. du klug genug, weil du die Manipulation HLUK, Rainer. erkannt hast und sie zugelassen hast? Ich weiß nicht, wie legst du das dann aus? Wie siehst du es dann? Eine Frage mit einer Gegenfrage zu beantworten ist natürlich ein sehr cleverer Schachzug, der auf psychologischer Ebene sehr von Vorteil ist. Doch Rainer, das war wieder nur eine Nichtsaussage. Und du beantwortest auch immer Fragen mit Gegenfragen. Und das ist nie ein cleverer also, wenn man natürlich immer der Meinung ist, dass jede Unterhaltung immer ein Kampf ist gegen einen potenziellen Feind, dann vielleicht, ne? Aber ansonsten ist das immer dumm. Ne? Wenn ich eine normale Unterhaltung habe und jemand stellt mir eine klare Frage, ich gebe eine klare Antwort und fertig ist. Gut, ich bin jetzt auch ein Typ, der sehr, sehr, sehr direkt ist und jetzt meistens mit seiner Meinung nicht sonderlich weit hinterm Berg hält, weil ich die Erfahrung gemacht habe, dass man Konflikte selten vermeiden kann. Und ich gehe dann auf die Pflaster abreißen Methode. Ne? Wenn ich merke, okay, hier gibt es einen Konflikt
spreche ich den an, Tacheles, und versuche das so schnell wie möglich irgendwie zu klären. Weil ich irgendwann auch, war mir die Lebenszeit zu schade. Ja, wenn du solchen Leuten über den Weg läufst wie ihm, wo alles immer so ein Hintenrum ist und ne, einfach hingehen und sagen, hey, das und das ist die Phase. Die Leute versuchen dann natürlich auch immer, das so zu machen, weil sie sich denken, viele Leute sind sehr harmoniebedürftig und die gehen dann lieber sowas aus dem Weg und dann kriege ich meinen Willen ganz ohne Widerstand. Ne? Weil die Leute wollen keinen Konflikt und die wollen nicht streiten. Und da beißen sie bei mir meistens auf Granit. Also, ach, wir haben ja ein Problem. Wunderbar, das räumen wir gleich aus der Welt. Hocken wir uns zusammen, reden wir drüber. Und dann schauen die meisten Leute erwähnt dumm. Dann wird gestottert, so wie er. Willst du mich jetzt Ding. manipulieren oder lasse ich zu, dass du mich manipulierst? Das kann Und wenn ich nicht zulasse, sein. dass du mich manipulierst, bin dann nicht ich in Wirklichkeit der Manipulator? Die Stimmen im Kopf werden lauter. Ich raff gar nichts mehr. Ja, keine Ahnung. Das kommt jetzt ganz drauf an. Wenn ich, Rainer, wenn ich jetzt, keine Ahnung, der gute Gumpel von dir bin, der den roten Rudi A4 verkaufen will, der absolut schrottreif ist und dich noch um so viele Barren wie möglich dabei prellen, ja, wenn du dann sagst, ja, ich weiß, dass das Auto nicht so viel Geld wert ist, wie er von mir haben will, aber ich zahle das trotzdem und sag's ihm nicht, dass ich das gewusst habe, dass er mich über den Tisch gezogen hat, dann bist du trotzdem nicht der Gewinner der Transaktion, Rainer. Sondern lacht er sich trotzdem ins Fäustchen, denkt sich, der dicke Vollidiot hat mir ein schrottreifes Auto abgekauft für viel zu viel Geld. Ja, es ist eigentlich eine ganz einfache Boah, Rainer, schrei nicht so ins Mikrofon, Diggi. Dafür bin ich zuständig. Das ist mein Job. Frage. Wenn du zulässt, dass du manipuliert wirst, weil du erkennst, dass dich jemand manipuliert, der andere aber glaubt, dass er dich manipuliert, ist aber die Frage, hast du nicht den Manipulator manipuliert, weil der Manipulator nicht versteht, dass du dich manipulieren lässt, weil du... Das interessiert doch den nicht. Der kriegt doch am Ende, was er will, Rainer. Der kriegt doch am Ende, was er will. Ist doch dem scheißegal, ob du mitgekriegt hast, dass er dich verarscht hat. Solange du mitspielst, ist doch dem alles Gucci, oder? Was letzte Preis, Rainer? Was letzte Preis? erkannt hast, dass er dich manipulieren will. Aber er hat ja im Endeffekt trotzdem das bekommen, was er wollte, oder nicht? Danke, liebes Bärchen. Danke, liebes Bärchen. Das hätten wir ihm vor 5 Minuten auch schon sagen können, aber ja. Genau. Der hat ja das bekommen, was er haben will. Juckt doch nicht. Ja, schon, aber du hast zugelassen, dass er es bekommen hat, weil du ihn manipuliert hast. Ja, und? Was hilft dir das dann? Dann kannst du danach irgendwie in dein Stübchen hocken, in Zobis, und kannst du am Maulwurf zupfen. Oh, der hat gar nicht gemerkt, dass ich mich absichtlich habe verarschen lassen von ihm. Ich bin so ein geiler Typ. Dop, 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 dop. Und der denkt sich, ja, mir doch wurscht. Ne? Auf, wie geht's? Betrügen wir den nächsten Deppen. Jeden Tag stehen ein paar Deppen auf. Dass er glaubt, dass er dich manipulieren kann, aber in Wirklichkeit hast du verstanden, dass er dich manipuliert, was dir in Zukunft einen Vorteil ihm gegenüber verschafft. Ja, ich glaube nicht, dass der in Zukunft noch Transaktionen mit dir hat, ha? Wie viele Autos hast du denn sonst noch von deinem guten Kumpel gekauft, der dir den Rudi verkauft hat? Ist der noch ein paar Mal gekommen? Nee, der war froh, dass du überraten tatsächlich ihm irgendwie die Barren abgestottert hast. Ne, jedes Mal, wenn er die kostbaren YouTube-Barren reingeflogen sind, oder was auch noch, you know? Bin mir nicht mehr sicher. Ich weiß, dass das 2019, glaube ich, war, zur Cola-Bärchen-Zeit, wo ihr dann auch gesagt hat, ja, er muss jetzt hier das Auto abstottern. Und natürlich hat er viel zu viel dafür bezahlt, aber auch so viel waren es dann auch nicht. Ich glaube, lasst mich nicht lügen, waren es 900 Euro, was er für den zahlt hat. Okay. Weil er glaubt, er sei dir überlegen. Ist er aber dir nicht. Also im Prinzip Er hat halt dein Geld. Du hast das halt nicht mehr, also das ist ja schon überlegen. Wie gesagt, vollkommen wurscht. Es ist vollkommen wurscht. ein bisschen wie das, was ich mit den Hatern abgezogen habe. Euer Rainer hat gewonnen einfach. Ist immer noch unbesiegt. Ja, auf unbesiegt ewig ist er der Rainer. Er hat gewonnen einfach aus dem ganzen Drachengame, ist er als Sieger hervorgegangen, so wie er es immer prophezeit hat. Er hat ja immer noch sein Haus.
und seinen YouTube-Kanal. Und der ist ja jetzt auch mit einem Topmodel verheiratet und die haben schon 3 Kinder. Und der hat alles erreicht, was er haben wollte. Ne? Und wir sind die Deppen, die in die Röhre schauen. Vollkommener Realitätsverlust mal wieder. Sagt, ich sitze zwar hier irgendwie im Monteurszimmer in der Nazi-Butze und muss von der Hand in den Mund leben. Und am Ende des Monats ist immer Schmalhans der Küchenmeister. Und ich muss jetzt die Leute anbetteln, damit ich mir vielleicht noch doch noch hier die Switch 2 kaufen kann. Aber ja, aus der ganzen Drachengame-Nummer, da bin ich schon Etzertler als Gewinner rausgegangen. Das glaubt er. Sitzt er da. Haha. Die Hater haben kein so schönes Universum in ihrem Kopf, in das sie gehen, wenn sie dann endlich den Level hoch machen. Die Hater haben über 15 Jahre geglaubt, dass sie mich manipulieren, dass sie mich kontrollieren. In Wirklichkeit habe ich aber sie manipuliert. Ja, Rainer, schau dir das Video nochmal an, das du gemacht hast, als du den BLN-Brief gelesen hast. Eins meiner absoluten Lieblingsmomente im Game. Und dann sag nochmal, dass die Hater dich nicht manipulieren können. Denn es gibt 2 Varianten, wie dieser Antrag auf diese Rundfunklizenz bei der BLM damals zustande gekommen sein können. Entweder die Hater haben ihm eingeredet, also seine Freunde auf seinem Discord, entweder haben die ihm eingeredet, ja, Rainer, du bist doch auch so ein großer Streamer, du brauchst ja sicher auch so eine Rundfunklizenz, und der war so dumm und hat sie tatsächlich selber beantragt und ist dadurch ins Unglück gestürzt. Oder die haben das für ihn gemacht und haben ihn dann damit zum Tanzen gebracht. In beiden Fällen war er nicht Herr des Geschehens. Ne? Der große Manipulator. Weil ich halt einfach mein Leben so gelebt habe, wie ich es für richtig hielt. Und Ja, ganz toll hast du es gelebt. Ganz, ganz toll. Im Übrigen, auch hier im Moment wirst du gerade manipuliert dazu, dass du diesen Stuss vom Stapel lässt. Das halt Fourth Wall Breaking AF. Ne? Die manipulieren dich gerade dazu, dass du dich hier wieder vollkommen zum Obst machst im Internet. Im Internet drinne. Und du checkst es nicht. Und erzählst hier, 15 Jahre lang hast du, also ja, übrigens sind es noch keine 15 Jahre, Rainer. Vor 15 Jahren hat dein Vater noch gelebt. Und sagen wir 12 Jahre. Da sind wir bei 2013, ab da ging es los. Ne? Kurz danach war ja Anfang 2014, glaube ich, war Traut euch, kommt zu mir. Aber 2013 ging es los, dass sie ihn dazu gebracht haben, schon mit Kommentaren und dass er in YouTube-Videos, dass er dumme Dinge tut. Und er stellt sich jetzt so hin, er ist der Sieger aus der ganzen Nummer. Er hat alle manipuliert und er hat das gekriegt, was er will. Er hat von Anfang an geplant, dass er in diesem komischen Loch da in Zobes endet. Und auf den unausweichlichen frühen Adipositas-Tod wartet. Und darauf, dass sie ihm die Haxen abnehmen. Als ich keine Lust mehr hatte, bin ich aus dem Scheiß ausgestiegen. Sie glauben bis heute, dass sie mich manipuliert haben aber nie begriffen, dass ich es zugelassen habe, dass sie mich manipulieren, weil ich letzten Endes der war, der erkannt hat, Letzten Endes. Dass sie mich manipulieren und dadurch eben sie manipuliert habe, weil sie glaubten, dass sie mir gegenüber im Vorteil sind. Bis sie gemerkt haben, dass sie es nicht sind, weil ich... Ja, Rainer, was hast du jetzt uns gegenüber für einen Vorteil, Rainer? Was hast du jetzt uns gegenüber für einen Vorteil, dass du nicht arbeiten gehen musst? Den gebe ich dir. Den gebe ich dir. Du musst morgens, klingelt bei dir nicht der Wecker und du musst aus dem Haus gehen bei Wind und Wetter. Das hab ich. Mich hat's auf dem Heimweg von der Malochene vorhin, hat's mich sauber eingesucht. Na, ich bin klatsche nass angekommen. Daheim, ich habe getropft. Das war latent unangenehm. So, das ist der einzige Vorteil, den dein Leben meinem gegenüber hat. Dass morgens bei dir nicht der Wecker klingelt und sagt, hier, Rainer, aufstehen, Malochene gehen. Aber ganz ehrlich, wenn ich du wäre ich lieber ich. Trotz Malochene. Ich habe hier meine Butze, ich habe hier meine Playstation, ich habe meine bessere Hälfte, meine Katzen.
Ich hab einen sicheren Ort, wo ich mir die Füße hochlegen kann nach der Malochene, wenn ich mich abgetrocknet habe. Von diesem Dreckswetter dieses Jahr. Diese scheiße Ausrede von einem Sommer, wo eigentlich irgendwie vom Frühling, nicht mal, vom Winter in den Herbst und dann geht's wieder in den Herbst. Also vom Herbst in den Herbst und dann wieder in den Winter. Geil. Tolles Jahr. Aber, was hast du ansonsten für einen Vorteil? Ich muss nicht unter einem Dach mit einem Neonazi wohnen. Finde ich auch gut. Ne? Die habe ich nämlich nicht so gern, die Kollegen. Ich muss nicht permanent beim Amt vorstellig werden, um die anzubetteln, dass sie dann doch noch ein paar Barren rumwachsen lassen, damit mich besagter Neonazi nicht vor die scheiß Tür setzt, damit ich wieder auf dem Zarenstein sitzen darf. Probleme habe ich alle nicht. Meine Beine werden voraussichtlich, wenn ich keinen, voraussichtlich, wenn ich keinen schweren Unfall habe, noch viele Jahre treue Dienste leisten. Rainer, wo hast du jetzt gewonnen? Wo? Eben dann zu dem Zeitpunkt gezeigt habe. Oh, ich kann doch auf Summer Breeze fahren. Und da Spaß haben. Probier du das nochmal aus. Fahr mal nächstes Jahr auf Summer Breeze, Rainer. Fahr mal auf Summer Breeze. Kannst ein paar Barren nicht zusammen. Ich weiß, Tickets sind teuer inzwischen Zeit. Wild, was Festival-Tickets heutzutage kosten. Aber, fahr mal hin. Nee, kann er nicht. Ne? Er kriegt ja KVIP Zugang von denen. Als Prominenter. Kann er leider nicht hinfahren. In Wirklichkeit bin ich der versteht, dass sie mich manipuliert. Und dadurch manipuliere ich sie. Ich habe schon abgeschaltet. Das soll doch mal jemand sagen, ich bin dumm. Ja, Rainer, die Aussagen waren auch wirklich jenseits von dumm. Das wirklich jenseits. Das ist, wenn ich bei eBay Kleinanzeigen, wenn ich bei eBay Kleinanzeigen zu handeln anfange und dem Verkäufer mehr anbiete, als er ursprünglich wollte und der sagt okay und ich sage, haha, wird die wieder manipuliert. Du Dulli. Hier, bitte sehr. Was soll, keine Ahnung, was kauft man denn auf eBay Kleinanzeigen? Schauen wir mal um. Was soll denn das Lego-Set kosten? Ja, 35 Euro. Ich gebe dir 50. Okay, wunderbar. Und dann kriegt er das. Den habe ich richtig manipuliert, den Typen. Ich bin schon ein Fuchs. Bist du ja nicht. Ja, sagen aber genug. Ja, gut, so, was andere so sagen. Das sollen sie doch machen. So. Ja, es ist halt eigentlich letzten Endes immer ein cleverer Schachzug, andere glauben zu lassen, dass sie dir überlegen sind. Ja, dann unterschätzen die dich eben. Ja, und das ist ja im Prinzip nichts anderes wie das, was ich die ganze Zeit sage. Ja. Andere manipulieren mich. Ich lasse zu, dass sie mich manipulieren. Dadurch glauben sie, dass sie mir überlegen sind, glauben also, dass ihre Manipulation hingehauen hat. Weil ich aber in Wirklichkeit ihre Manipulation erkannt habe und sie zugelassen habe, habe ich sie im Glauben gelassen, dass sie mich manipulieren können, weswegen sie glauben, dass sie mich manipuliert haben. In Wirklichkeit habe ich aber sie manipuliert, damit sie glauben, dass sie mich manipulieren können. Ja, Rainer, das hast du schon 50 Mal gesagt. Rainer, es ist doch vollkommen wurscht. Es wird nicht klüger, je öfter du es wiederholst. Können. Und damit glauben sie, sie sind mir im Vorteil. Was eigentlich Schwachsinn ist, weil ich ihnen im Vorteil bin. Tut mir leid, ich höre ja schon auf. Aber Danke. irgendwann musst du vielleicht den Vorteil dann auch mal so ausspielen, weißt du, sonst denken die ja trotzdem die ganze Zeit weiter, die können dich manipulieren. Natürlich werde ich das früher oder später ausspielen, aber die Sache ist... Wann denn, Rainer? Wann denn? Ich gebe dir keine 10 Jahre Lebenserwartung mehr. Hau raus. Rainer, du sitzt jetzt da in Zobis, du stehst schon lange mit dem Rücken zur Wand. Jetzt wäre es mal langsam Zeit, deinen grandiosen Schachzug zu machen, der die Hater alle in ihre Schranken verweist. Und dich am Ende als großen Manipulator und Sieger des Drachengames aufs Parkett treten lässt. Bitte. Ich bitte darum, mach. Was hält dich auf? Halt spiele ich es aus, wenn sie immer noch glauben, dass sie im Vorteil sind, ist es natürlich so, dass ich meinen ganzen Vorteil selber wieder aufgebe. Und meinen Vorteil aufzugeben macht nur dann Sinn, wenn ich eindeutig im Vorteil bin und auch meinen eindeutigen Vorteil daraus ziehen kann. Ja, da wirst du lange darauf warten müssen, auf die Situation, Rainer. Was glaubt der? Dass morgen irgendwie ein Milliardär bei ihm vor der Haustür steht und sagt, Herr Winkler, ich gebe Ihnen jetzt 10 Millionen Euro für nix.
Einfach nur, um es den Hatern zu zeigen, herzlichen Glückwunsch, heute haben sie das Game gewonnen. Und ein Jahr später steht der Rainer bei dem Typen wieder auf der Matte und sagt, bitte Barren, ich hab nichts mehr. Also sollte ich meinen Vorteil erst aufgeben, wenn ich wirklich weiß, es ist unumstößlich, dass sie ein für alle Mal begreifen, mein Vorteil ist der Vorteil. Und inzwischen bin ich in der Situation, dass ich ihnen gegenüber schon gezeigt habe, dass ich im Vorteil bin, auch wenn sie immer noch glauben teilweise, dass sie recht haben. Ja, Rainer, richtig toller Vorteil. Ich sitze immer noch hier und behandle Bärchen-Leaks. Im Jahr 2025, Rainer. Der Begriff Bärchen ist geprägt worden vor über 10 Jahren. 2015. Mit dem Erdbärchen. Wir sitzen jetzt 10 Jahre später immer noch hier und behandeln Bärchen-Leaks. Toll hast du das gemacht, Rainer. Du bist ein richtiger Fuchs. Du hast uns alle vorgeführt. Ich habe heute übrigens 700 Kommentare gelöscht im Blog. Die waren alle von der gleichen Person und waren alle gleich und hießen alle Rainer 35 Jahre ungefickt. Ja, inzwischen ist 36 Jahre ungefickt, Rainer, aber es ändert ja nichts an der Tatsache. Und ganz ehrlich, er ist der Manipulator. Folgendes ist ja Phase. In seinem Blog werden ja Kommentare nicht veröffentlicht erstmal, sondern die kommen, er sieht die dann und bevor die veröffentlicht werden, muss er die freigeben. Das heißt, irgendjemand hat einen Bot genommen, hat dem Bot gesagt, hey, kommentier jetzt bitte mal unter diesem Beitrag von Rainer auf seinem Blog 700 Mal Rainer Winkler 35 Jahre ungebimst oder was es auch war. Und er sieht das und anstatt das einfach komplett zu ignorieren und zu sagen, ja, ist mir doch wurscht, Digga. Ne? Dann oder es gibt vielleicht da auch eine Ding, aber er setzt sich hin und löscht diese Kommentare. Ja, wer hat jetzt hier wen manipuliert? Rainer. Wer hat jetzt hier wen manipuliert? Der Typ dich dazu, dass du dich da hingesetzt hast und dich geärgert hast und die Kommentare hast löschen müssen? Oder du ihn? Ich habe 2 Tastenklicks gebraucht und der Kommentar war weg. Und zwar alles 700. 700? Wer macht Wie sich schafft Ja. die man Mühe? Ja, 100 Kommentare zu schreiben? Vor allem, das ist das, was ich meinte mit Manipulation. Sie glauben immer, dass sie mir überlegen sind und dass sie mich damit triggern. In Wirklichkeit schaue ich mir das 2 Sekunden an, lach mal kurz, mach 2 Klicks und die ganze Arbeit für Dinner, was sie sich stundenlang gemacht haben, ist weg. Und ich Rainer, das hat denen keine stundenlange Arbeit gekostet. Mit Sicherheit nicht. Oder glaubst du wirklich, dass der sich da 5 Stunden hinsetzt und Copy-Paste 700 Mal denselben Kommentar abgibt? Ja, das ist gebottet worden. Mit Botten solltest du dich auskennen. Ne? 80% deiner Etzertler Abonnenten auf YouTube waren gebottet. denke mir so, ja, und jetzt seid ihr wirklich wieder die Leute, die immer glauben, ihr seid mir im Vorteil und in Wirklichkeit bin ich der Sonderspieler, der euch manipuliert. Das habe ich mir auch schon im vorherigen Discord immer gedacht, wenn da Leute irgendwie riesen Texte reingeschrieben haben, so wie schlecht du jetzt bist, bla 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 und was weiß ich nicht was. Ich denke mir so, warum macht man das so? Auch das musst du heute nicht mehr selber machen. Ja, da kannst du hingehen und sagen, hier, ChatGPT, schreib mir einen Kommentar. Ne? Und fertig. Der Rainer, der hockt da, der drückt auf Löschen und weg bist du so. Und Ja. das hat nichts gebracht. Der Bannhammer schwingende Manipulator. Vor allem ist die Sache halt die, ich blockiere die und sämtliche Kommentare, die geschrieben haben, sind weg. Mit einem Klick habe ich dann ihre ganze Arbeit, die sie sich gemacht haben, mit einem Klick vernichtet. Ihr Account ist weg, ihr Account im Discord ist weg, sie haben keine Möglichkeit mehr hier was zu machen und haben gleichzeitig verkackt, weil halt alles, was sie geschrieben haben, weg ist. Das heißt, es war alles umsonst. Ja, und dann gehen die natürlich nach Hause und dann nehmen sich einen Strick. Weil du sie so krass besiegt hast einfach. Du hast einfach deren Leben zerstört. Hat da keinen Sinn mehr danach. Checkst du's noch, Rainer? Checkst du's noch? Das ist doch denen scheißegal. Im Gegenteil, das hat dich so sehr getriggert, dass du es jetzt hier den Mullen erzählen musst. Tage später. Die Sache, die dir angeblich komplett am Arsch vorbeigeht. Die haben doch genau erreicht, was sie wollten. Die wohnen jetzt auch in deinem Kopf. Die haben vielleicht nicht die Penthouse-Suite wie ein Ofi oder ein Regenbogenschaf. Aber die haben ein schönes, gemütliches Apartment mit Südbalkon.
Und es hat die ein paar Klicks gekostet. Für so einen Bot. Einmal hier kommentieren, 700 Mal bitte. Zack, bumm, ist der da drin. Aber der Rainer hat gewonnen. Auf jeden Fall unbesiegt. Auf unbesiegt ewig. Vor allem, wie viel Zeit die da rein investieren, so einen Kack zu machen. So. Kann man doch was anderes machen in der Zeit. Ganz kurz, ich bin verwirrt. Wie mache ich denn mehr Felder? Waren das gekaufte Dinge, wo ich dann drauf Richtig, Ah. richtig. Du musst im Dorf zu den Bauern gehen und dann musst du dir die kaufen. Kommst du klar, sorry? Ja, ein Kumpel hat mir gerade was Schwieriges geschrieben und ich weiß nicht, ob ich mich jetzt darum kümmern muss. Und wenn du Hilfe brauchst, Du musst aufpassen, sonst ist gleich Forza wieder runtergeladen. sag Bescheid. Ja, alles gut. Also ich will jetzt nicht so viele private Infos teilen. Das ist halt einfach, geht um was Gesundheitliches. Okay. Aber von ihm, nicht von dir. Also Ja. du bist gesund. Nee, ich bin gesund. Bei mir ist alles gut. Okay. Nicht, dass er dir schreibt, du erinnerst dich an letztes Wochenende, wo wir rumgeknutscht haben. Ich habe übrigens zweifellos Drüsenfieber. Ich knutsch auch nicht mit meinen Kumpels rum. Also das ist Das schon. war ein Scherz eigentlich. Okay. Ja, Er war super witzig, Rainer. Da war ein super witziger Scherz. Welt ist böse. Ich hab ganz, ganz leise gelacht, deswegen hat's das Mikro nicht aufgenommen. Ich muss meine Riddick-Stimme wieder üben. Nein, musst du nicht. Nein, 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 nein. Vergiss es. Vergiss es. Hör auf damit. Ich will sie nicht mehr hören. In dem einen Video, das hat mir gelangt. Das hat mir wirklich gelangt. Wenn ich sie nie wieder hören muss, dann ist immer noch zu viel. Meine Riddick-Stimme. Riddick-Stimme. Wie geht die denn Riddick. bei dir? Ja, Vin Diesel halt, ne? Aus dem Film Riddick. Ich kenne den Film nicht. Na gut, das ist ein Actionfilm. Ja, Riddick halt, Vin Diesel eben. Machen. Ja, Rainer. Ich muss meine Riddick-Stimme üben. Meine was? Ja, Vin Diesel, Riddick. Kenn ich nicht. Ja, Vin Diesel, Riddick halt. Mal. Naja, seine Stimme ist kratzig, rau und knarrend. So, als würdest du die ganze Zeit eine Kettensäge nebenher laufen lassen. Und im Übrigen ist das nicht die Stimme von Vin Diesel, sondern ist die Stimme von Vin Diesel, seinem Synchronsprecher. Weil, Überraschung, Rainer, Vin Diesel spricht ja auch kein Deutsch. Also nicht, dass ich wüsste. Und wenn, dann nicht in seinen Filmen. Das synchronisiert der. Und auf Englisch hast du den Wiesen nicht angeschaut. Oder so ähnlich. Das muss eben einfach knarren. Womit ich halt immer wieder verkacke, ist mein rollendes R. Ja, das Damit ist schön, roll ich- Franken. Damit rolle ich alle über den Haufen. Das, was du beim Sprechen beachten musst, man soll ja beim Sprechen recht Hochdeutsch reden, ist im Franken, wir sprechen ja keine harten Buchstaben, ist ja alles weich, D und so weiter. Mädel zum Beispiel. Ne? Mädel ist halt Mädelfränkisch, ne? Also bei uns, weiß nicht, bei uns schaut es ein bisschen anders aus. Ja, im richtigen Bayern, sagen wir es mal so. Darauf muss man achten. Ja, ich habe oft das Gefühl, das habe ich auch heute, glaube ich. Rainer, ich kann da aus dem richtigen Bayern, kann dir da ein schönes Wort sagen. Grattler. Da kannst du es rollende R üben. Grattler. Dann stellst du dich vor den Spiegel und sagst Grattler, Grattler, Grattler. Ja? Weil du ein genau solcher bist. In meinem Podcast gesagt, falls ihr irgendwen beide mal angehört habt, da habe ich auch eine Aufnahme zwischendurch gemacht und habe auch gesagt, dass ich jetzt auch wieder bei der Aufnahme, wenn ich die mache, merke, dass ich manchmal nuschle. Und das liegt, glaube ich, aber auch Friedhof der Nuscheltiere. am Dialekt tatsächlich, weil ich manchmal einfach Sachen sage. Na, Rainer, das liegt nicht am Dialekt. Weißt du, woran das liegt? Das liegt daran, dass du 5 Kilo Fett zu viel in deiner kreisligen Fettfotzen hast. Das ist das Problem. Ne? Dass dein Gesicht so aufgedunsen und aufgeschwollen ist von üblen Hedonismus und deiner Fresssucht, dass du nicht mehr gescheit reden kannst, weil das auch irgendwann die Backen irgendwie nach innen. Ich kenne das bei extrem. George R. R. Martin redet auch so. Der sitzt dann da wie so ein fetter Brotzen, ja, mit seinem breiten Maul. Hat mit deinem Dialekt überhaupt nichts zu tun. Ich kenne Franken, die nicht nuscheln. Ne? Aber die sind alle nicht 250 Kilo schwer. Wo ich so ein bisschen die Buchstaben verschlucke und das liegt aber, glaube ich, auch am Dialekt. Okay, Aber das ist mir noch aber- gar nicht aufgefallen. Musst
musst du halt gucken. Es gibt viele verschiedene Möglichkeiten fürs Nuscheln. Ne? Zum einen, weil man vielleicht den Mund nicht weit genug aufmacht, weil wenn du jetzt eigentlich... Ja, das ist halt schwer, ne? Und dann, da hängt ja dann natürlich, wenn da 10 Doppelkinn unten am Entschuldigung, Verzeihung, ich habe gerade den Rick aus Rick and Morty gemacht. Wenn da 10 Doppelkinn unten am Unterkiefer hängen, dann ist es natürlich auch schwer, ne, gescheit das Gesicht zu bewegen. Ehrlich, wenn du eine Fresse hast wie ein fetter Karpfen, dann kannst du nicht mehr ordentlich artikulieren. Käse Bries, Rainer. sprichst, dann achtet man extra darauf, dass der Mund weit offen ist. So, das lernt man dann mit der Zeit auch dann trotzdem noch normal zu sprechen. Ja, ich versuche mich da auch immer dran zu gewöhnen, weil ich mache ja das in meinen Videos und meinen Streams schon seit vielen Jahren. Aber ich höre Legendary Bäumchen. Wo ist der? Ich will den haben. Ich habe Legendary Baum gehört. Wo ist er? Okay, er ist weg. Scheiße. Schade. Hat wohl jemand abgefahren. Kann ich die auch anmachen, die Kerze? Nee, ne? Nee, schade. Doch, normalerweise. Wenn du die in deinem Haus abgestellt hast, wenn du nah genug hingehst, wenn du am Computer bist, müsstest du F drücken können. Ja, ich habe sie in die Mitte vom Tisch gestellt, wahrscheinlich. Okay, der Abschnitt heißt jetzt Sexy Gaming. Da schauen wir doch mal. Die gehe ich wieder im doppelten Ding durch. Zeug. Und schalte dann ein, wenn es was Relevantes gibt. Weil Gaming sagt mir überspringen, Sexy sagt mir nicht überspringen. Da werden wir wieder widersprüchliche Signale gesendet. Und dann schauen wir mal, ob da nett drin ist oder nicht. Also ich habe euch das jetzt wieder übersprungen. Da war wieder ein bisschen sexuelle Belästigung drin, aber wie gesagt. Dann war normales Gaming, das habe ich ungesehen übersprungen. Was mal Wayne ist. Zeit für den flotten Otto, da steigen wir jetzt wieder ein. Weil das klingt wenigstens so, als wäre da Matt dran, als wäre da irgendwas Reaction-würdiges dran. Also ich habe den Tag überstanden, aber es war anstrengend trotzdem. Ihr hättet ruhig weiterlaufen können, ich hätte schon gefunden. Ich habe schon ein bisschen geguckt, aber ich habe leider nichts gefunden. Tut mir leid, etwas unangenehm, aber das wäre jetzt fast in die Hose gegangen. Oh, ja gut, dass du es dann noch geschafft hast. Ja, ich weiß nicht, das kam jetzt auf einmal. War ein bisschen unangenehm jetzt. Hatten wir jetzt hier die Situation wieder? War das so eine Nummer? Ich such's euch mal raus. Ich hab's euch jetzt noch mal kurz rausgesucht aus dem legendären Supercut 1-3 Reupload Eisberg. Ne? Drachenlord Eisberg. Bitte sehr. Ich glaube, das ist das, was passiert ist. Vielleicht ist das Spiel zu spannend gewesen oder so, aber... Des Drachenlords. Eine weitere bekannte Trollaktion ist der Bölleranschlag. Und der, wo sich Rainer einscheißt. Ich liebe das. Die Augen, wie sie sich bewegen, ja, die Quali ist jetzt ein bisschen wack, aber die Augen sich bewegen, gerade jetzt, wo die Erkenntnis einsickert. Oh. Da ist was daneben gegangen. Und dann rendert's im Kopf. Oh, Mist. Ich bin mitten im Stream und habe mich gerade eingeschissen. Was soll ich jetzt machen? Oh, Dreck. Ja, nee, ich kann jetzt... Oh, nee. Wenn ich jetzt hier sitzen bleibe, sickert das alles in die Zarencouch. Dann stinkt's hier noch übler in der Bude. Ich muss jetzt Kackduschen gehen. Und dann geht er nochmal... Jetzt geht er nochmal Kontrollblick. Ja, und stellt fest, ja, ist wirklich passiert. Und dann kommt er nochmal zurück. Ich muss mal schnell aufs Klo. Boah, Rainer, du hättest jede Ausrede nehmen können. Im Übrigen, wie er sich jetzt hier hinten den Arsch hält, noch damit es nicht rausläuft, Digga. Aber hättest jede Ausrede nehmen können. Da sind gerade extrem laute Böller vor deinem Haus explodiert. Du hättest sagen können, oh, ich muss mal schnell schauen, ob da was kaputt gegangen ist. Das wär schlaue Lüge gewesen. Ja, dann hätte niemand gemerkt, dass du dich eingeschissen hast. Da kommt das gleich wieder.
beende den Stream an der Stelle jetzt mal. Ich beende den Stream an der Stelle jetzt mal. Ja, besser ist das, Rainer. Besser ist das. Ja, und hier sind wir. Ne, einige Jahre später, und da sich an der Ernährung nichts geändert hat, hat sich auch am explosiven Durchfall nicht sonderlich viel geändert. Aber diesmal hat er es wenigstens rechtzeitig aufs Klo geschafft, zumindest nach eigenen Aussagen. Aber ist ja jetzt nichts passiert. Von daher ist Nee, das nicht, aber so Mist, das jetzt nicht, aber es war schon etwas uncool. Ja, auf einmal, ja, flotter Auto, ich weiß auch nicht, ganz merkwürdig. Riecht mir richtig nicht so geil. So, finden wir jetzt hier mal ein bisschen Metall hier. Nicht, dass ich jetzt auch noch krank werde. Ja, im Übrigen, Rainer, wenn du da mit diesen beiden Mullen da bist und die klar machen willst, dann ist vielleicht von deinem flotten Otto zu berichten nicht so sexy, Rainer. Vorstellen, Mann. Kann ich jetzt gar nicht gebrauchen gerade. Ich habe euch übelst verloren gerade. Oh, echt? Ja, ich bin irgendwo runtergefallen und auf einmal hat mich dieser Geysir da so hochgeschootet. Und jetzt bin ich irgendwo in der Luft. Ist genau über uns. Okay. Oh, ja. Zack, da bin ich wieder. Ja, hoffentlich Jo. bist du nicht krank hier. Mir geht's heute auch schon wieder ein bisschen besser, aber. Ja, das war jetzt halt, waren jetzt halt schöne Anzeichen von Magen-Darm. Ich weiß nicht, ich hoffe nicht, dass es da losgeht plötzlich. Also, kommt nochmal. Nee, Rainer, das hat bei dir, glaube ich, nichts mit Magen-Darm zu tun, weil um sich so ein Virus einzufangen, müsste man ja auch mit irgendwie mit Leuten interagieren oder sowas. Ne? Du bist ja mehr oder weniger in deinem eigenen privaten Corona-Lockdown. Du warst ja seit 1,5 Jahren nicht mehr draußen vor der Haustür, Digga. Das ist so erbärmlich, wenn man genau drüber nachdenkt. So, der hat seit 1,5 Jahren das Haus nicht mehr verlassen. Aus Angst, man könnte ihn draußen sehen. Wild, ne? Du hast kein Magen-Darm-Grippe, Rainer. Du hast dein Mikrobiom zerstört mit Mikrowellenfraß und Jahrwurst. Digga, deine Ernährung und deine 250 Kilo. Das und wahrscheinlich beginnendes Leberversagen aufgrund von akuter Fettleber. Das ist der Grund, warum du nur noch hellgrünen Schaum absonderst. Der hellgrüne Schaum, der bahnt sich seinen Weg. Ne? Weil genauso wie alle anderen Muskeln in deinem Körper höchstwahrscheinlich auch der Schließmuskel nicht, sagen wir mal, der stärkste ist. Ich weiß nicht vor, dass ich so plötzlich aufs Klo rennen muss. Und du vielleicht jetzt die Wurst von gestern nicht gut bekommen Wongeln, Rainer, du rennst nirgendwo hin, du wongelst. gewesen. Naja, von gestern glaube ich jetzt nicht. Wenn, dann wird das irgendwas von heute gewesen sein. Ach, im Übrigen, wenn ihr das noch nicht habt, wenn ihr hier hochgeht, müsste hier irgendwo eine Kiste sein. Ich meine, ich sehe sie nicht mehr, aber müsste hier eine Kiste stehen. Hier drüben vielleicht? Irgendwo hier war mal eine Kiste, aber vielleicht habt ihr die auch schon irgendwann mal Da eingesammelt. drüben. Hier, oder was? Ich Ja. hab sie. Ich habe gewusst, irgendwo hier war eine Kiste. Komm zu mir. Oh. Bist du jetzt wieder runtergesprungen? Nein, ich hab's geschafft. Jetzt. Okay. Es sah bei mir nur so aus gerade. Ich dachte, oh nee. Oh, jetzt sind wir wieder beim Gaming. Wird übersprungen, ungesehen. Flirtlord. Let's go. Mit rauszugehen und so ein bisschen. Aber das ist ja halt überhaupt nicht mein Ding, ne? Gerade wenn die alle Alkohol trinken, da fühle ich mich extrem unwohl, ehrlich gesagt. Kannst du zu mir kommen? Kannst zu mir kommen, setzen wir zusammen, chillen ein bisschen und. Ja, Rainer, keine Ahnung, ich weiß nicht. Ich kann das schon verstehen. Wenn man gar keinen Alkohol trinkt und man ist auf irgendwelchen Veranstaltungen, wo alle stramm sind, ist das scheiße. Ja, auch keinen Bock drauf. Ne? Entweder ist man dann auch stramm oder man ist nicht da oder man macht halt Sachen mit Leuten, die nüchtern sind. Der einzig Nüchterne auf so einer Party, wenn alle richtig Hacke sind, ist richtig scheiße. Aber ich glaube, es ist noch unangenehmer, vor allem als Frau, alleine mit Rainer in seinem komischen Bumsverschlag da zu sein. Schauen einen Film und dann sitzen wir auf dem Sofa und dann wird es spät und dann musst du hier übernachten und dann schauen wir mal, was dabei rauskommt. Ich bin gerade abgeschweift. Ja, und dann liegt ihr zusammen im Bett und dann schafft es der Rainer vielleicht nimmer, weil er schläft. Ja, weil er so müde geworden ist nach seinem Orgasmus. Und dann schafft das nimmer. Rechtzeitig aufs Klo. Bevor es hinten rausschäumt in der Fontäne. Ja, als hätte man da irgendwie so ein Mentos in eine Colaflasche gepackt. Du liegst neben ihm.
Herzlichen Glückwunsch. Ja. Du wirst dich nie wieder sauber fühlen nach der Nummer. Was habe ich gerade gesagt? Sorry. Wir waren dabei, dass ich bei dir vorbeikommen soll. Also, ja. Ja, wenn Ja. du das möchtest, kannst du das natürlich gerne tun. Das ist sehr kurzfristig. Aber, Ja, trau dich, komm zu ihm. aber an sich. Ja, musst du wissen, ne? Das ist ja letzten Endes deine Sache. Ich muss mal kurz in meinen Kalender gucken. Weg. Alter, ist das geil. Hey, Jetzt hab ich. woher wusstest du eigentlich, dass ich Freitag auch frei habe? Wieso? Ja, weil du gesagt hast, dass ich dann gleich da bleiben kann. Das war ein Witz. Das war eine Anspielung. Aber okay, weiß ich nicht. Kam vielleicht auch einfach nicht so an. Kann ich auch nicht einfach einladen zu mir, ist ja wieder das Problem. Safe ist da ja immer so eine Schwierigkeit. Ja, vor allem, weil du dann zugeben müsstest, dass du es die ganze Zeit angelogen hast, damit, dass du in Berlin wohnst, weil du immer noch in Zobis bist. Ja, vielleicht gucken wir mal, vielleicht irgendwann. Ich komme ja vielleicht sowieso im Juli, August rum mal in deine Ecke. Ja, dann musst du mir auf jeden Fall Bescheid sagen. Mhm. Ja, ich glaube, das hat sich dann erledigt, ne? Weil ja im Juli sind ja die angekündigt worden, die großen Leaks. Es sei ja aber vorher noch da. Alter, das wäre, ganz ehrlich, wenn der Anfang Juli tatsächlich zu dieser Mulle gefahren wäre und da hier so eine Cola-Bärchen-Nummer abgezogen worden wäre. Das wäre das grande Finale für diese Leaks. Da hätte ich Bock drauf, aber ist wahrscheinlich nicht passiert. Kannst mir eine Matratze auf dem Boden oder so freiräumen, dann komme ich mal für ein paar Tage vorbei. Ja, Rainer, du kannst im Schweinestall pennen. Ja? Wir sammeln den Biomüll in einem Eimer. Ja, den schütten wir dann abends schön in den Trog. Ob ich dich auf dem Boden schlafen lasse? Ja, ich habe in deinem Bett geschlafen. Es hat doch 2 Betten. Achso, schade, ich dachte. Ach Mann, ich dachte jetzt, ich habe mich schon gefreut, Mann, mach mir halt alles kaputt, was aus mir halt ist, Ja, klar. da kommt ein Bunny daher und zerstört alles. Voll. Eifersüchtig. Ja, ich bin furchtbar eifersüchtig. Nein, macht was ihr Oh. wollt, so, macht was ihr wollt. Ich habe vorhin schon gesagt, ich hatte gestern schon das Gefühl, dass du da leicht eifersüchtig sein könntest. Das hat so ein bisschen den Eindruck gemacht. Nee, nein, alles gut, wirklich. Macht ruhig, kein Problem. Ich glaube, das ist nicht das, was Rainer hören wollte. Keine Ahnung, so, was wollt ihr von mir? Überfordert. Rainer will Wurstfach von dir. Und von der anderen auch. Rainer will einfach immer Wurstfach, Digga. Rainer will einfach Wurstfach. Das ist ein einfacher Mensch. Der erwartet nicht viel vom Leben. einfach Wurstfach, Digga. Nichts, alles gut. Nicht. Würden wir doch niemals wagen. Also ich will mich da wirklich nicht zwischen euch stellen oder so, ne? Also. Aber ich mache trotzdem super gerne mit euch Quatsch und alles. Das hört sich doch gut an. Das machen wir mit dir auch. Oh. Also gerne. So, ein kleines bisschen umdekoriert. Also ich muss sagen, ich meine, wir kennen uns jetzt alle erst so, weiß nicht, 2 Tage. Wenn man sich vielleicht so ein bisschen mehr kennengelernt hat, mal ein bisschen miteinander Weißt du, da kennen die sich erst 2 Tage. Wie viel Stunden Material habe ich hier schon reacted nach der Nummer? Und die kennen sich erst 2 Tage? Alter Vater. gechillt, gezockt und sowas, was vom anderen weiß, dann kann man bestimmt mal irgendwas einrichten. Aber für mich ist es persönlich noch alles viel zu früh. Also, Das wird für Sorry nicht anders sein, vermute ich mal. Ja. ne, Also- ich möchte euch einfach ein bisschen mehr kennenlernen, weil ich kenne euch halt nicht. Ihr seid halt fremde Menschen für mich, so, weißt. Ja, ist schon richtig, was du sagst, auf jeden Fall. Ja, sie sind fremde Menschen. Ja, nimm Wer Ende. seid ihr? Was macht ihr hier? Wo kommt ihr her? Was wollt ihr von mir? Ja. Aber Ja, Rainer, es ist halt nun mal leider so. Das hast du auch seit 10 Jahren, seit der Erdbärchen-Thematik nicht gecheckt. Ne? Dass Leute, mit denen du mal im Teamspeak oder auf dem Discord gespalten hast, dass das nicht deine besten Freunde sind. Weil du die streng genommen gar nicht kennst. Und versteh mich nicht falsch. Ich habe auch hier im Game und aber auch davor übers Zocken schon Leute auf Teamspeak-Servern und Discord-Servern kennengelernt, wo man dann gesagt hat, hey, lass mal treffen irgendwie und dann, ne, der eine hat gar nicht so weit weg gewohnt von mir und sagt, ja, komm mal vorbei und habe ein paar Bier getrunken, hat sich nett unterhalten und da können schon Freundschaften draus entstehen, ne? Ich bezweifle auch nicht, dass da theoretisch auch Beziehungen draus entstehen können, ne? Wenn beide da Bock drauf haben. Aber streng genommen ist es halt immer noch so, dass du die Person nicht kennst, wenn du noch nicht mit ihr im selben Raum warst. 2 Tage auf dem Discord, Digga. 2 Tage auf dem Discord. Hier wirst du wieder schwadroniert, von wer bei wem pennt und wer in wo reinsteckt. Aber wenn man dann genau nachfragt, dann ist immer alles bloßer Scherz.
Warum stehst du nackt in meiner Dusche? So im Dreh. Ich habe ein paar... Das ist diese Winkler-eske, erstmal irgendwas rausblöken und wenn dann die Resonanz nicht durchgängig positiv ist, dann immer zurückrudern. Ne? Das im Übrigen, wie es inzwischen leider, früher waren es nur die extremen Randparteien in Deutschland, die das gemacht haben, inzwischen machen sie es alle. Ne? Weil es nicht mehr darum geht, als Politiker bei uns im Land eine gewisse Haltung zu haben und für eine gewisse Sache einzustehen. Du musst immer nur maximal provozieren und wenn es zu weit geht, dann kann man noch sagen, ja, war ja gar nicht so gemeint. Das machen sie alle. Aber am meisten machen es die Deppen ganz am Rand. Ne? Pavillon und ihr nicht. Oh Mann. Gibt er auch noch damit an? Ich Bei mir habe ein dauert's, glaub ich, Pavillon. noch, ob er jung Ich habe ein Pavillon. Ich habe ein Pavillon. Rainer, in Berlin, oder? Hast du ein Pavillon? Ich nehme mal an, dass er so ein Holzpavillon meint. Und komisch, wo steht so ein... Geht so einer nicht in Zobis? Hinterm Haus? Aber das kann gar nicht sein, ne? Weil der wohnt ja nicht mehr in Zobis, der ist ja in Berlin. Und dann wäre eigentlich nur noch also an Betracht seiner finanziellen Situation, dann hat er vielleicht so einen alten, diese weißen Billo-Pavillons vielleicht hat er so einen. Das ist vielleicht möglich. Aber Rainer, du hast sie hier schon wieder verplappert. Du hast sie schon wieder verplappert. Die Leute wissen, dass Uwe hinten im Garten so ein Pavillon stehen hat, weil da schon Hater mit ihm drunter saßen und Bierchen getrunken haben. Und das bedeutet aber auch, dass du nicht einen Pavillon hast, sondern Uwe hat einen Pavillon, den du eventuell mitbenutzen kannst. Ich weiß nicht, wie da die Einsicht ist. Vielleicht geht er ja hinten raus aus dem Haus ab und zu im Sommer, um sich in diesem Pavillon zu hocken und dann Herrgott einen guten Mut sein zu lassen. Ich würde es ihm wünschen, weil ganz ehrlich, wenn ich 1,5 Jahre dieses scheiß Monteurszimmer von ihm da nicht verlassen hätte, dann würde ich mir die Kugel geben, Digga. Ich sag's, wie es ist. Das ist ja schlimmer als Einzelhaft im Hochsicherheitsknast. Ja, Ich brauche kein Pavillon. Ich habe eine Picknickdecke. die habe ich auch. Gut. Dann habe ich doch nichts Besonderes. Ich habe einen Weihnachtsbaum, okay. Ich habe eine fette Biene. Und ich habe eine Katze. Das Ja, stimmt. gut. Ich glaube, die. Rainer, du hast keine Katze. Halt dein Maul. Ich liebe Katzen. Katzen sollten man dir nicht geben. Ich bin froh, dass das gelogen ist. Offensichtlich gelogen. Aber ganz ehrlich, der sollte noch. Oh, da haben wir was fürs nächste Mal. Der soll noch bluten für das, was er irgendwie Tieren angetan hat. Ne? Ich erinnere an die Hamster. Haustiere sind alle Echtgeld, ne? Mein Outfit auch. Auch? Aber ich habe gar kein Geld reingesteckt in Palia. Wollte ich nicht so. Ich habe dann mal Schiss, dann gefällt mir doch irgendwas Besonderes und dann gebe ich vielleicht mal irgendwie zu viel aus. Ja, das muss halt letztendlich jeder selber wissen. Ja. Ich habe mir damals aber auch bloß das Outfit geholt, weil das halt diesen Drachenstil hat. Und weil du zusätzlich zu dem Drachenstil halt auch so die Flügel und so hast, die sich halt auch bewegen und alles. Ne? Ja, Rainer, weil du ein Dulli bist, der auf diesem Drachenthema hängen geblieben ist. Ja, das ist ganz cool gewesen mit dem Flugschirm. So, ich gieße jetzt noch meine ganzen Pflanzen fertig und dann ist Zapfenstreich. Ja, Ich werde heute auch ein wenig früher gehen. Ich werde mir noch ein Video anschauen und dann muss auch mal Schluss sein für heute. alles klar. Kommen denn morgen wieder Einträge? Ich habe heute tatsächlich am Teufelskerl gearbeitet, das sind den Skizzen. Und Ja, tatsächlich sogar, Etzettler. ich denke, ich werde da ein paar Einträge in die Richtung machen, ja. Aber es ist halt noch nicht safe, muss man mal gucken. Ne, wir werden ja Wir mal nehmen, sehen. wir nehmen dir auch die ganze Zeit irgendwie weg, die du sonst hast zum Arbeiten. Es tut uns leid, sorry. Mhm. Zum Arbeiten. Ja, harte Arbeit. Das ist alles harte Arbeit. Er macht sich da keine Gedanken, der dattelt so auch den ganzen Tag. Der arbeitet ja nicht. Quatsch. Hä? So ein Blödsinn. Aber weiß ich nicht, Ich war ja- packern dich halt ein bisschen im Discord fest, so weißt. Bullshit. Ihr war doch den ganzen Tag unterwegs. Und als Zoe heute online gekommen ist, war ich ja schon am Zocken. Also da war ich ja schon fertig für heute. Okay. Ihr habt nicht so einen großen Einfluss auf mich, wie ihr vielleicht denkt. Okay. Okay. Ich stelle hier mal gerade noch ein paar Sachen her, damit mal meine Dekorationslevel ein bisschen höher werden. Und ich bin fast auf Level 8. Und ich bin Level 8. Ich hau dann erstmal rein, ne? Ich wünsche euch noch was. Und eine gute Nacht. Jo, schönen Abend dir. Tschüssi. Gute Nacht.
da sind wir hier am Ende. Wir haben ein ganzes Video geschafft, aber wir haben auch sehr viel übersprungen. Wie gesagt, keine Ahnung, sollte jetzt da wirklich irgendwie ein paar Goldnuggets an Matt drin sein, dann tut es mir fürchterlich leid. Aber mir ist meine und eure Zeit zu schade, um mir diesen Dreck zu geben. Ne, hier war jetzt ein bisschen Fleisch dran, es war eine durchschnittliche Episode von der ganzen Nummer. Und dann machen wir beim nächsten Mal mit dem nächsten Video weiter. Das wird wahrscheinlich das hier sein. Digus Mail, was? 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 Was ist denn ein... Bin ich jetzt dumm? Was ist denn ein Digus? Wir werden es herausfinden. Beim nächsten Mal. Richtig. In diesem Sinne, vergesst nicht mehr eure Schandtaten, Reiners schlimmste Schandtaten in die Kommentare zu meddeln. Ich merke gerade, dass das Video frühestens in 3 Tagen rauskommt, dann kommen noch 2 Videos dazwischen. Das heißt, ich muss mir 2 noch selber ausdenken. Das ist nicht so geil. Aber nee, wir kriegen das hin. Wir kriegen das hin, Leute. In diesem Sinne, tut nicht, was Rainer tut. Medal off.